Grüß dich. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir in dieser sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer wieder Gesellschaft leistest. Ich spreche heute ein bisschen über das Thema Absicht und wieso sie dich bei bestimmten Dingen mehr blockiert, als dir hilft. Natürlich hat jeder im Leben gewisse Absichten. Das ist auch völlig normal. Ohne das würde unser irdisches Leben gar nicht funktionieren. Es gibt aber zwei wichtige Dinge, die du hier beachten solltest. Erstens, kommt deine Absicht von Herzen bzw. aus tiefster Seele oder nur aus deinem Verstand? Und zweitens, bleibst du mit deiner Absicht bei dir selbst oder mischst du dich auch in andere Angelegenheiten mit ein? Es gibt bestimmte Grenzen, die du nicht überschreiten solltest. Denn in dem Moment, wo du dich in andere Leben einmischt, sozusagen übergriffig wirst, verlässt du deinen Zuständigkeitsbereich und verlierst damit auch die göttliche Unterstützung des Universums. Das macht sich dann in deinem Leben meist so bemerkbar, dass beispielsweise etwas plötzlich schwieriger wird. Es tauchen mehr Hürden auf, mehr Probleme. Es wird anstrengender, teurer, komplizierter und so weiter. Ich versuche diese Thematik mal wie folgt zu erläutern. Jeder von uns kennt sie. Die Geschichten von Menschen, die unglaublich erfolgreich wurden. Ganz plötzlich, fast schon über Nacht. Plötzlich stehen sie im Rampenlicht, werden bewundert und führen Interviews im Fernsehen. Und wenn sie dann gefragt werden, was sie denn getan haben, um so erfolgreich zu sein, kommt häufig die Antwort: keine Ahnung, ich hätte nie gedacht, dass ich jemals so erfolgreich werden würde. Ich liebe einfach das, was ich tue, und irgendwann wurde es plötzlich immer größer und größer. An dieser Stelle möchte ich erstmal mit dem Vorurteil aufräumen, dass jemand über Nacht plötzlich erfolgreich wird. Das mag in Hollywood-Filmen vielleicht so funktionieren, aber nicht in der Realität. In Wahrheit folgen diese Menschen meist schon sehr lange ihrem Traum und haben vermutlich auch schon einige Rückschläge hinnehmen müssen. Sie machen aber unbehelligt weiter, weil sie an sich glauben und weil sie es lieben, das zu tun. Sie verfolgen keine bestimmte Absicht dahinter, sondern tun es einzig und allein aus sich selbst heraus. Sie schenken der Welt etwas von sich, einen Teil ihrer Essenz, ihres Seins. Es ist also ein purer Schöpfungsakt der Liebe, der absolut bedingungslos ist. Und genau darin steckt die wahre Magie des Erfolgs. Den langen Weg bis dorthin sehen wir aber nicht, da in den Anfängen keine Medien dabei waren. Erst wenn es im Fernsehen, in Social Media oder im Radio läuft, werden wir darauf aufmerksam. Und dann erscheint es uns so, als wäre dieser Mensch plötzlich wie aus dem Nichts aufgetaucht und schon so erfolgreich. Wenn du jetzt aber glaubst, dass du immer erst ganz lang und sehr hart arbeiten musst, bevor du erfolgreich wirst, muss ich dich leider enttäuschen. Dieser allseits bekannte Glaubenssatz ist nämlich komplett falsch. Wie fühlt es sich denn bei dir an, wenn ich zu dir sage, du musst hart dafür arbeiten? Das fühlt sich doch eher unangenehm an, oder? So als ob du etwas tun müsstest, was du eigentlich gar nicht willst. Eigentlich möchtest du doch nur Spaß haben und Freude dabei empfinden, wenn du etwas tust. Warum solltest du es denn auch sonst tun? Kannst du dir vorstellen, auch erfolgreich zu sein, wenn du etwas mit Leichtigkeit, Liebe, Leidenschaft und Freude tust? Ohne dieses harte Müssen oder Sollen? Der Schlüssel dazu ist die Absichtslosigkeit. Du tust etwas aus reiner Freude und Leidenschaft heraus, nur weil du es gerade tun möchtest. Du hast dabei keine Hintergedanken an irgendetwas. Du tust es einzig und allein nur für dich. Und plötzlich taucht zum Beispiel jemand auf, der das gut findet, was du machst. Und dann erzählt er es weiter. Es verbreitet sich von ganz allein und eines Tages stellst du plötzlich fest, dass du erfolgreich bist. Kennst du den Begriff Flow? Im Flow zu sein bedeutet für mich,
komplett mit dem Fluss des Lebens zu fließen. Alles ist total stimmig und harmonisch. Die Dinge fließen mir mit Leichtigkeit zu und ich bin voller Freude, Leidenschaft und Euphorie. Egal was auch passiert, ich nehme alles an und stelle nichts in Frage, selbst wenn es etwas Negatives ist. Negative Dinge sind für mich immer wie eine Lektion. Ich versuche, die Weisheit dahinter zu erkennen, auch wenn es manchmal nicht ganz einfach ist und auch nicht immer gelingt. Oft erkenne ich erst Jahre später den Sinn dahinter. Dennoch konnte ich bisher aus jeder negativen Situation etwas Positives herausziehen. Ich beobachte mein Alltagsleben einfach so, als würde ich vor einem Fernseher sitzen und wäre gar nicht wirklich daran beteiligt. Ich mache mir keine langen Gedanken über die Vergangenheit oder die Zukunft, sondern ich agiere und reagiere komplett in der Gegenwart, also im Hier und Jetzt. Denn nur dort kann ich ja handeln. Wenn du im Flow bist, tust du alles intuitiv aus der Freude und dem Moment heraus, weil es gerade jetzt stimmig für dich ist und weil du aus deinem tiefsten Inneren gerade genau das tun möchtest. Nicht mehr und nicht weniger. Das ist pure Liebe, volle Präsenz und strahlt so hell wie die Sonne. Natürlich planst du auch etwas und machst Termine. Ohne das würde das Leben heutzutage ja gar nicht funktionieren. Aber du erzwingst mit dieser Planung nichts. Und wenn sich etwas anderes ergibt, reagierst du einfach entsprechend und änderst deine Planung. Jetzt kommt aber leider dein Verstand dazu und sagt dir, dass wenn du jetzt dieses und jenes noch mehr machst oder anders machst, du eine gute Chance hättest, beispielsweise viel mehr Menschen zu erreichen und damit auch viel mehr Geld zu verdienen. Dein begrenzter menschlicher Verstand grätscht sozusagen in den göttlichen Fluss hinein und redet dir ein, er wüsste jetzt, wie alles noch besser geht. In dem Moment, wo du dein Handeln aufgrund dieser Gedanken veränderst, fällst du aber aus dem Flow raus und stülpst, bildlich gesehen, eine schwarze Maske über deine hellstrahlende Sonne. Die Maske der Absicht. Deine Sonne leuchtet jetzt nur noch ganz schwach und ist fast nicht mehr sichtbar. Du hast durch deine Absicht den natürlichen Fluss der Dinge unterbrochen und damit auch fast deine gesamte Energie blockiert. Es hat bei mir echt sehr lange gedauert, bis ich begriff, was das bedeutet. Denn der Verstand ist sehr tückisch und selbst wenn du glaubst, etwas ohne Absicht zu tun, ist oftmals dennoch eine Absicht dahinter. Meine liebe Freundin Heike aus Sulzburg, die auf Facebook eine tolle Seite namens Zauberleben hat mir sehr geholfen, das zu verstehen. Während eines Telefonats sorgte sie mit ihren ganz speziellen Fähigkeiten dafür, dass sich mein Herz für dieses Thema öffnete und aus meinem tiefsten Inneren heraus diese Erkenntnis plötzlich aufstieg. Ehrlich gesagt nutze ich diese Folge der Lagerfeuerimpulse eigentlich auch dazu, diese Erkenntnis in mir nochmals zu festigen. Ich kann zwar ihre Worte nicht mehr genauso wiedergeben wie bei unserem Telefonat, aber ich kann versuchen, es dir mit meinen Worten und aus meinem Verständnis heraus nochmals zu erklären. Also los. Egal was du tust, wenn du es mit offenem Herzen tust, aus freiem Willen, mit Liebe, Freude und Leidenschaft, hat es eine unglaubliche Energie. Es strahlt heller als die Sonne, weil es absolut rein ist. Pure Liebe. In dem Moment, wo du etwas tust, um Geld zu verdienen oder um erfolgreich zu sein, ist deine Absicht nicht mehr reinen Herzens, sondern komplett im Verstand. Selbst wenn du etwas tust, um Menschen eine Freude zu machen oder sie inspirieren zu wollen, hast du keine reine Absicht mehr. Da diese Absicht nicht nur dich betrifft, sondern eben auch andere Menschen. Es ist im weitesten Sinne sogar übergriffig, denn du willst anderen Menschen damit helfen.
Das ist zwar keine schlechte Absicht, aber du mischst dich damit in andere Leben ein und das blockiert sofort deine Energie. Es ist wie ein Störfeld, das bei allem, was du tust, unterschwellig mitschwingt. Das hat natürlich Auswirkungen, die sich auf verschiedenste Art zeigen können. Zum Beispiel rufen weniger Kunden bei dir an. Es tauchen immer mehr Probleme auf. Dein Beitrag in Social Media ist weniger sichtbar. Die Menschen werden dir gegenüber kritischer, hinterfragen mehr und kaufen weniger und so weiter. Was mir jetzt endlich klar wurde ist, ich bin nur für mich selbst verantwortlich und sonst für niemanden da draußen. Okay, außer vielleicht für meine Tochter, bis sie volljährig ist. Und obwohl ich das jetzt weiß, ist es dennoch eine echte Herausforderung für mich, mit meiner Absicht immer bei mir zu bleiben und den Verstand da rauszulassen. Ich arbeite daran und hoffe, dass es mit der Zeit besser wird. Denn Absichten gibt es leider sehr viele. Zum Beispiel die Absicht, mir oder jemandem anderem etwas beweisen zu wollen. Jetzt gibt es aber auch viele Menschen, die gründen zum Beispiel Start-ups. Nur aus dem Grund, weil sie damit Geld verdienen wollen. Und einige davon haben auch Erfolg. Das würde ja dann eigentlich diese These der Absichtslosigkeit widersprechen, oder? Ich denke aber, dass es das nicht tut. Zumindest nicht, wenn du mal tiefer blickst. Denn wir Menschen haben große Schöpferkraft und können mit unserem Willen sehr viel erreichen. Aber sobald wir eben den Flow verlassen, wird es anstrengend. Und genau hier kommt nämlich auch dieser Glaubenssatz her, den ich am Anfang gesagt habe. Erfolg kommt nur durch harte Arbeit. Du hast nämlich in dieser dreidimensionalen Welt zwei Möglichkeiten, erfolgreich zu werden. Entweder du bleibst im Flow, folgst deinem Herzen, deiner Freude, ohne tiefere Absicht, dann fließt alles mit Leichtigkeit zu dir. Oder du beißt dich hart durch, arbeitest wie ein Pferd und schaffst es mit hartem Willen, Schweiß und Schmerz auf diesem Weg zum Erfolg. Auch das funktioniert. Die Frage ist nur, mit welchem Weg bist du glücklicher? Letztlich entscheidest du selbst, welchen Weg du nimmst. Vielleicht siehst du das Ganze ja auch völlig anders. Schließlich kann ich ja jetzt nur meine Sichtweise wiedergeben und behaupte auch nicht, dass das der Weisheit letzter Schluss ist. Nun, ich jedenfalls habe mich für die erste Variante entschieden. Und ich denke, die Zukunft wird mir zeigen, ob ich es tatsächlich verstanden habe oder nicht. Auch hier hege ich keine Erwartungen, sondern beobachte einfach. Ich hoffe, es war heute nicht allzu kompliziert. Denn manchmal ist es echt nicht einfach, einen Zusammenhang, den man mit tiefster Seele verstanden hat, mit einfachen Worten zu erklären. Jedenfalls sage ich jetzt wieder vielen Dank, dass du heute bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht bist du das nächste Mal ja wieder dabei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.